Durante el crucero y debes solo saber que los baños son al fondo del barco, a la izquierda, y serán cerrados 10 minutos antes de que se termine el crucero. Les deseamos un muy agradable crucero. Meine Damen und Herren, guten Tag und herzlich willkommen an Bord der Bateau Parisien. Von der Seine aus werden wir 22 Brücken und die wichtigsten Monumente von Paris entdecken. Der Kommentar, ich werde die Kommentare für euch machen und darf nur wissen, dass die Toiletten am Rücken des Schiffes zu ihrem Lenken sind und werden 10 Minuten vor der Ende geschlossen. Wir wünschen euch allen eine sehr angenehme Ausfahrt.